Trotro mag keinen Fisch. Trotro, komm Mittagessen. Ich spiele noch, Mama. Komm schnell, sonst wird es kalt. Hier, Trotro. Oh nein, ich mag keinen Fisch. Das kann ich nicht essen. Ich hab's. Ich verstecke ihn. Blech. Genau, unterm Teller. Das geht nicht, das sieht man. Nein, so geht's auch nicht. Blech. So geht's immer noch nicht. Hast du aufgegessen? Ich habe eine Idee. Mama, ich bin fertig. Was, schon aufgegessen? Warte, ich bringe dir noch deinen Kuchen und binde die Serviette wieder um. Oh, oh, wie mache ich das denn jetzt bloß? Bitte, Trotro, hier ist dein Kuchen. Yum, yum. Ich bin fertig, Mama, ich geh spielen. Oh. Lilly, Nana, hallo. Ist das ein schöner Luftballon? Los, wir laufen alle mit dem Ballon um die Wette. Los, schneller. Aua. Oh nein, mein Ballon. Oh wei. Oh wei, oh, da fliegt er weg. Mein Luftballon. Er ist weggeflogen. Weine doch nicht, Lilly. Warte, mein Taschentuch. Bravo, Trotro! Ein guter Zaubertrick, bravo! Der große Zauberer Trotro bedankt sich. Trotro und der Regen. Mama, darf ich draußen spielen? Das ist keine gute Idee, Trotro. Es gießt in Strömen, da wirst du klatschnass. Oh, endlich! Komm, Teddy, es regnet nicht mehr. Wir gehen draußen spielen. Das Tolle an Gummistiefeln ist, dass man damit durch Pfützen laufen kann. Und die Füße werden nicht nass. Das ist lustig. Man steht im Wasser und die Füße sind trotzdem warm. Man kann auch ein bisschen hüpfen. Sogar ganz doll. Und Schlittern geht auch gut. Yippie! Oh. Da ist noch eine. Yippie! Ich habe Wasser in meiner Hose und sogar in der Unterhose. Brr, mir ist kalt. Und vor lauter Hüpfen ist das Wasser in die Stiefel gelaufen. Mach nichts, noch einmal! Ja!
Jetzt sind wir aber klatschnass, Teddy. Und weil wir klatschnass sind, ist uns kalt. Komm schnell, Teddy, ab ins Warme. Na sowas. Regnet es noch? Du bist ja ganz nass. Geh dich schnell umziehen und setz dich vor den Kamin. Trotros Foto. Fotografieren, Trotro. Mm. Sei bitte lieb, Trotro. Omi möchte seit Monaten ein Foto von dir haben. Na gut. Mm. Und mach diesmal keine Faxen. Nicht bewegen, Trotro. Mm. Ah? Oh nein, Trotro. Du sollst still sitzen. Gut, gleich noch einmal. Ah! Kannst du denn nicht einmal gehorchen? Hm. Und hopp! Und rolle rückwärts! Rolle vorwärts! Aha, endlich sitzt du still und schön lächeln. Oh! Trotro. Das ist gar nicht lustig. Ich mach keine Faxen mehr, Mama. Ja, schön. Perfekt. Du siehst sehr gut aus. Warte. Wieder nichts geworden. Ich habe eine Idee. Die Mütze, die mir Omi zu Weihnachten geschenkt hat. Ich setze sie für das Foto auf. Darüber freut sie sich ganz sicher. Schön still sitzen, Trotro. Ich bin wieder da. Ah, Papa! Oh, nein. Dann sehen wir uns mal deine Fotos an. Hm. Oh, Trotro macht aber tolle Grimassen. Alle Misslung. Wir können noch mal anfangen. Kein einziges Foto kann man davon gebrauchen. Nun können wir Omi kein Foto schicken. Hey, ich habe eine tolle Idee. Bitte sehr. Und hopp. Es gibt doch Klebeband. Da hast du ihn. Foto von Kopf bis Fuß. Das hast du sehr gut gemacht. Ja, das ist ein Puzzlefoto von Trotro. Trotro, der kleine Papa. Papa, Papa! Ich habe meine Stiefel ganz allein ausgezogen. Sehr gut, mein Kleiner. Bravo, Trotro. Und nun stell sie bitte noch in den Schrank. Ja, Papa. Papas große Stiefel, Mamas mittelgroße Stiefel und Trotros kleine Stiefel. Die von Papa sind wirklich sehr groß. Hopp, einfach reinsteigen. Holla, holla. Nur damit zu laufen ist nicht so einfach. Mit den Stiefeln habe ich Papas Füße. Hopp, hopp. Ich sehe alles undeutlich. Damit sehe ich von oben bis unten wie mein Papa aus. Guten Tag. Ich bin der Papa von Trotro. Oh? Guten Abend, Trotro. Hehehe.
Also mal sehen, was gibt es Neues in der Zeitung? Papa spielen ist lustig. Guten Tag, guten Tag, liebe Frau Mama. Na sowas, wer kommt denn da in meine Küche? Ich bin es, der kleine Herr Papa. Guten Tag, lieber kleiner Herr Papa. Der kleine Herr Papa möchte gerne ein Marmeladenbrot essen, während er seine Zeitung liest. Mama, ich bin Trotro und ich kuschle mit meinem lieben kleinen Teddy. Hier, mein kleiner Trotro, hast du ein köstliches Marmeladenbrot zum leckeren Kakao. Jam, jam, Trotro läuft das Wasser im Mund zusammen. Nein, ich bin Trotro. Und das ist mein Teddy. Ist ja gut. Du hast ja recht, Trotro. Ja, ich bin nämlich euer Trotro. Und das ist sehr gut so. Und das Marmeladenbrot da ist für mich. Trotro wäscht sich. Trotro! Aufwachen! Trotro! Steh schnell auf und wasch dich. Oh Mann, bin ich noch müde. Zuerst, wenn man anfängt, macht's gar keinen Spaß. Kalt. Aber wenn man dann weitermacht, ist es lustig. Zuerst die Hände. Das geht noch. Danach wird das Gesicht eingeschäumt. Dann die Haare kämmen. Und zum Schluss Zähne putzen. Man muss von oben nach unten bürsten. Ich liebe Zahncreme mit Himbeergeschmack. Schöne weiße Zähne. Gut siehst du aus, mein Trotro. Gut siehst du aus, mein Trotro. Trotro, bist du fertig? Ja. Oh nein, du bist ja wieder ganz schmutzig. Geh dich schnell waschen, Trotro. Aber das habe ich gerade. Tut mir leid, du musst noch mal von vorn anfangen. Puh. Alles noch mal von vorne. Zuerst, wenn man anfängt, macht es gar keinen Spaß. Aber wenn man dann weitermacht, ist es lustig. Zuerst die Hände, das geht noch. Danach wird das Gesicht eingeschäumt. Kalt. Dann die Haare kämmen. Und zum Schluss Zähne putzen. Ich liebe Zahncreme mit Himbeergeschmack. Gut siehst du aus, mein Trotro. Trotro gießt die Blumen. Ist das heiß? Oh, die Blumen. Was haben die denn? Guck mal, Teddy. Die sehen ganz müde aus. Und duften gar nicht mehr. Oh nein. Ist das heiß? Ah,
Wasser ist sehr gut, wenn es so heiß ist. Oh, die Blumen, die brauchen auch Trinkwasser. Ich gebe ihnen was zu trinken. Ist das schwer? Oh! Puh, nicht der Sand hat Durst, sondern die Blumen. Mit dem Gartenschlauch geht das Gießen viel einfacher. Hier, Teddy, hilf mir mal. Achtung! Nein, nicht! Du blöder Schlauch! Du hast getrunken, Teddy, aber die Blumen nicht. Schön langsam. Puh. Ich brauche viele Eimer Wasser. Viel zu viele, das schaffe ich niemals. Hm? Ah. Hä? Oh, Teddy! Meine Güte, Teddy, es regnet! Ja! Ja, ja, es regnet! Wasser, Wasser! Sieh mal, Teddy, die Blumen sind gerettet! Vielen Dank, lieber Regen! Vielen Dank, lieber Regen, dass du uns hilfst! Trotro kauft ein. Ich bin schon groß. Ich kann allein einkaufen. Ich kaufe sehr gerne ein. Selber aussuchen finde ich große Klasse. Ich weiß schon, was Mama alles braucht. Also das hier braucht sie. Hier. Hopp! Rein in den Wagen. Und das da. Hopp! Für Trotro. Eine blaue Tüte, eine rote Tüte und das nehme ich für Mama mit. Und das hier ist für Papa. Manchmal komme ich leider nicht dran. Dann brauche ich meinen Papa. Papa! Wo bist du? Papa! Papa! Hm? Ich bin hier, Trotro! Trotro! Oh. Ich hab dich nicht mehr gesehen. Du solltest doch in meiner Nähe bleiben, Trotro. Jetzt läufst du aber nicht mehr weg. Mit Papa einkaufen macht mir auch großen Spaß. Na, sage mal, mein Junge. Nichts als Kekse, Schokolade und Bonbons. Für wen soll denn das sein? Ich finde, du übertreibst ein bisschen. Das ist alles, was dein Trotro braucht. Oh. Trotro, das kleine Monster.
Vor dir steht das stärkste Monster der Welt. Ich habe eine Idee. Und fertig. Ist das eine tolle Sandburg? Du hast mich erschreckt, Roto. Haha, ich bin das kleine Monster. Und du hast meine Burg kaputt gemacht. Du bist gemein. Natürlich. Ich bin ja auch ein ganz böses kleines Monster. Das böseste kleine Monster der Welt. Ich kenne ein böses kleines Monster, das keinen Kuchen bekommt, weil seine Mama keine Eier mehr hat. Aber kleine Monster essen nun mal keinen Kuchen. Boom! Was war das? Ich bin es, das kleine Monster. Oh, na warte, wenn ich dich erst fange, kleines Monster. Ein kleines Monster zu sein macht Spaß. Alle haben Angst vor mir. Gra, gra. Na und wem macht das kleine Monster jetzt Angst? Trotro, wovor hast du solche Angst? Da, im Garten habe ich eine ganz dicke Spinne gesehen. Mein kleiner Trotro, hab keine Angst. Kleine Krabbeltiere fressen doch keine kleinen Monster. Ach, weißt du, ich will gar kein kleines Monster mehr sein. Dann kann ich wenigstens leckeren Kuchen essen. Trotro, du bist mir vielleicht einer. So was. Und nun, meine verehrten Damen und Herren, sehen Sie den unglaublichen Teddy! Er wird Ihnen eine Riesenvorführung auf dem Trampolin zeigen! Doing, doing, doing! Bravo, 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 Teddy! Jetzt wird aber geschlafen, Trotro. Noch nicht, Mama. Erst lese ich Teddy noch eine Geschichte vor. Ja, ist gut, Trotro. Teddy will nämlich nicht einschlafen, wenn man ihm keine Geschichte vorliest. Du kannst lesen, Trotro? Natürlich kann ich das. Hä? Stimmt's, Teddy, ich kann gut lesen. Zum Vorlesen, da muss man eine ganz tiefe Stimme machen. In der Steppe, ganz tief, im fernen Afrika. Ich kann die Wörter zwar nicht richtig lesen, aber die Geschichten kann ich schon auswendig. Ich weiß genau, was alles drin vorkommt. In der Steppe, ganz tief im fernen Afrika, traf ein Zebra eine Giraffe. Bitte, die Geschichte ist zu Ende. Schläfst du noch nicht, Teddy? Dann hat dir die Geschichte sicher gefallen. Ich hab dir doch gesagt, dass du jetzt schlafen sollst, Trotro. Soll ich dir jetzt eine Gute-Nacht-Geschichte vorlesen? Aber bitte nicht die da. Die haben wir schon gelesen. Es war
einmal vor langer Zeit, als es noch Feen und Zauberer gab. Wenn Teddy eingeschlafen ist, heißt das, ihm gefällt die Geschichte nicht. Du liest sie eben nicht so gut wie ich vor, Mama. Ja, das stimmt. Du kannst sehr gut vorlesen, mein Kleiner. Gute Nacht, Trotro. Gute Nacht, Teddy. Trotro telefoniert. Ah, das ist Mamas Handy, das da klingelt. Und Mama will nicht, dass ich mit ihrem neuen Handy spiele. Hier, Trotro, für dich. Für mich? Danke, Mama. Pass gut darauf auf, Trotro. Ein Handy ist kein Spielzeug. Ja, Mama, ja. Hallo, Trotro? Hier ist Lilly. Kannst du mich gut verstehen? Hallo? Ja, Lilly, ich höre dich gut. Wo bist du? Rate mal. Ich bin in einem Garten, wo ein riesengroßer Apfelbaum steht. Ich weiß es. Ich weiß, wo du bist. In meinem Garten und hast mich mit dem Handy deiner Mama angerufen. Warte auf mich, Lilly. Trotro, bring es mir bitte wieder zurück. Ja, Mama, aber warte, bis ich Lilly gefunden habe. Jetzt stehe ich unter dem Apfelbaum. Hallo, hallo, Lilly. Hörst du mich noch? Ja, Trotro, ich höre dich. Ich weiß, wo du bist. Lilly hat sich hinter dem Baum versteckt. Buh! Lilly? Lilly? Na, sag mal, wo bist du? Rate mal. Da, wo ich bin, riecht es schön. Ah, jetzt weiß ich, du bist in der Küche, Lilly. Aber nein, ich pflücke Blumen. Blumen! Ah, jetzt weiß ich genau, wo du bist. Hä? Oh nein, das ist gemein. Ich bleibe jetzt hier sitzen. Hallo, Trotro, kannst du mich noch hören? Nein, ich höre dich nicht mehr. Na los, steh auf, geh mal zum Sandkasten. Da wartet eine Überraschung auf dich. Eine Überraschung? Im Sandkasten? Ja, Trotro. Die eine Blume ist für dich und die andere, die ist für Teddy. Teddy? Wo ist Teddy? Ich habe Teddy verloren. Aber nein, sieh mal unter dem Apfelbaum nach. Ach ja, du hast recht, da hat er doch gesessen. Ja, der Arme. Aber woher weiß Lilly denn, wo mein Teddy geblieben ist? Weil ich hinter dir stehe. Ah. Und Teddy ist auch da. Du hast mich reingelegt. Hallo? Trotro? Ja, Mama, ich höre dich. Kann ich langsam mein Handy wieder haben? Ja, Mama, ich verabschiede mich nur noch von Lilly. Dann kriegst du es. Hallo, Lilly, hier ist Trotro. Ja? Wiedersehen und bis bald. Mach's gut. Trotro versteckt sich. Na, hoffentlich ist Lilly bald hier. Schnell, Lilly, ich weiß schon, was wir spielen. Wir beide spielen Verstecken. Du zählst zuerst. Und zwar bis 10. Und nicht schummeln. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, hier bin 7, ich aber gut versteckt. 8, 9, 10. Jetzt suche ich dich. Ich sehe deine Ohren. Du bist hinter dem Sessel. Gut, wir spielen noch mal. Du zählst. Ja. Fang an. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gut, hier findet sie mich ganz bestimmt nicht. 9, 10. Achtung, jetzt komme ich. Ich sehe deine Füße, Trotro. Du steckst hinter dem Vorhang. Nein. Los, gleich noch einmal, Lilly. 1, 2, 3. Da drin findet sie mich nie im Leben.
im Bad. Trotro, ich hab dich schon wieder. Ich sehe deine Ohren. Also Lilly ist einfach unschlagbar. Bitte, Lilly, gib mir noch eine Chance. Na gut. Eins, zwei, nein, das ist viel zu einfach. Wo hat sich denn Trotro jetzt versteckt? Ich habe keine Ahnung, wo ist Trotro denn? Schade. Naja, dann verliere ich eben. Juhu, ich habe gewonnen! Ich sehe dich nicht, Trotro, aber ich kann dich hören. Du steckst hinter mir im Schrank. Schön, dann spielen wir eben Fang. Na los, hey. Du bist dran. Na warte, ich fang dich. Trotro geht Krebse fangen. Heute will ich mir mal einen Krebs fangen. Die Krebse findet man zwischen den Felsen. In Löchern, wo Wasser drin ist. Da ist ja einer! Oh! Autsch! Na komm, kleiner Krebs. Los, rein da in meinen Eimer. Eine Herzmuschel. Und sogar eine Auster. Ein Seeigel. Vorsicht, der piekt. Huch, eine Muschel mit Bein. Und was ist das? Eine Miesmuschel. Und hopp, ins Wasser. Oh, da ist ein Seestern. Wie wunderschön. Hopp, in den Eimer. Oh, ein goldener Fisch. Wenn ich den fangen könnte. Oh, komm her. Und hopp. Ich tue noch ein paar Pflanzen dazu, damit sie sich wie zu Hause fühlen. Jetzt gehe ich und zeige Mama meine tollen Schätze. Oh weia, ist das schwer. Oh? Das kommt, weil mein Eimer so voll ist. Ich habe eine Idee. Bitte sehr. Jetzt habt ihr ein großes Haus. Klasse, toll. So ist gut. Puh, ist das heiß. Ich brauche einen Schluck Wasser. Oh, es kneift. Was haben wir denn da? Das ist kein Prickelwasser. Das ist ein Kneifekrebs. Trotro ist verliebt. Sieh doch mal, Lilly. Unser Trotro sieht heute ganz verträumt aus. Er denkt an seine Freundin. Nana ist jetzt seine Freundin. Er will die ganze Zeit nur noch mit ihr spielen. La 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 la. Ah, Nana. La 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 la. Wie schade, dass sie mich nicht ansieht. La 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 hüpfe.
Häppchen, hüpf, hüpf, hüpf. Hoffentlich möchte sie heute mal mit mir spielen. Yippie! Oh! Ich würde gern mal mit ihr reden, aber ich traue mich nicht. Ich fände es schön, wenn sie mit mir spielen würde. Möchtest du mit mir wippen, Nana? Ach nein, dann mache ich mich schmutzig. Soll ich dir mein Fahrrad borgen? Nein, das reiße ich mir mein Kleid. Möchtest du mit Teddy spielen? Nein, ich hab doch Fanny. Hier, die ist für dich. Die Blume ist aber hässlich. Kommst du, Trotro? Oh. Baust du eine Burg? Ich versuch's, aber sie ist leider viel zu klein. La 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 la. Ja, Trotro, schneller! Sie ist langweilig. Trotro und Lilly haben viel mehr Spaß zusammen. Du, Trotro, darf ich auch mitspielen? Ja, gern! So, bitte. Ganz viel Sand für eine große Burg. Wir müssen ein Boot haben. Dann machen wir uns das ja drauf an. Trotro, gieß die Blumen. Oh. Puh, ist das heiß. Oh, die Blumen. Was haben die denn? Guck mal, Teddy. Die sehen ganz müde aus. Und duften gar nicht mehr. Oh nein, ist das heiß. Ah, Wasser ist sehr gut, wenn es so heiß ist. Oh, die Blumen, die brauchen auch Trinkwasser. Ich gebe ihnen was zu trinken. Ist das schwer? Oh! Puh, nicht der Sand hat Durst, sondern die Blumen. Mit dem Gartenschlauch geht das Gießen viel einfacher. Hier, Teddy, hilf mir mal. Achtung! Nein, nicht! Du blöder Schlauch! Getrunken, Teddy, aber die Blumen nicht. Schön langsam. Puh. Ich brauche viele Eimer Wasser.
seid viel zu viele. Das schaffe ich niemals. Hm? Ah. Hä? Oh, Teddy! Meine Güte, Teddy, es regnet! Ja! Ja, juhu, ja, es regnet! Wasser, Wasser! Sieh mal, Teddy, die Blumen sind gerettet! Vielen Dank, lieber Regen! Vielen Dank, lieber Regen, dass du uns hilfst! Trotro und der Igel. Schön. Nanu, da ist dir mein Ball. Was? Der hat ja ein Loch. Ein kleiner Igel. Zack. Oh, die Stachelkugel ist verschwunden. Hallo du, willst du mit mir spielen? Dann nicht. Geh ich eben weg. Oh. Hä? Hast du Angst? Willst du nicht mehr spielen? Hallo, Trotro. Habe ich nicht einen hübschen Luftballon? Sei still und stell dich hinter mich, Lilly. Sag mal, was machst du denn hier hinter dem Baum? Ich spiele Versteck mit meinem neuen Freund. Siehst du? Ah. Ein kleiner Igel. Oh. Ist der niedlich? Oh, mein schöner Luftballon. Ah. Oh. Ah. Auwei, der Arme. Oh. Er hat sich versteckt. Mein Luftballon hat ihm Angst gemacht. Ich habe eine Idee. Komm mit. Wir machen dem Igel ein Geschenk, damit er merkt, dass wir ihn gern haben. Sieh mal, Trotro, das wird sicher sein Papa sein. Oder seine Mama. Oh, schmeckt es dir? Autsch! Oh. Du, Lilly, leihst du mir deinen Handschuh? Bitte, Trotro. Damit können wir sie streicheln und es piekt nicht. Trotro fährt Rad. Beeil dich, Trotro. Ich will losfahren. Ich nehme Teddy mit. Und jetzt.
schwieriger. Guck mal, Lilly. Ohne Hände und Füße. Ja. Ja, klasse. Ja. Vorsichtig, Toto, da ist ein... Ja. Stein. Hast du dir wehgetan? Bisschen. Das Fahrrad ist kaputt. Komm, wir fahren zu deiner Mama. Kommst du, Toto? Ja, gleich. Jetzt fährt der Drahtesel auf dem Eselchen. Halt dich gut fest, Fahrrad, sonst fällst du noch runter. Trotros Spielsachen. Trotro, gibst du mir bitte mal den roten Buntstift, sei so nett. Nein, den brauche ich danach gleich selber. Dann gib mir doch den gelben. Nein, den werde ich danach nämlich auch gleich brauchen. Gut, dann gib mir doch einfach den Stift, den du nicht brauchst. Nein, geht nicht. Das sind nämlich meine Stifte und ich brauche sie alle für mein Bild. Nein, du musst leider mit etwas anderem spielen, Lilly. Lenkrad nicht an, das wackelt schon. Du machst ihn kaputt. Blöd. Daneben nicht. Nein, das nicht. Das ist mein Lieblingsbuch. Ich will es mir jetzt selbst ansehen. Nein, nicht meine Trompete. Lilly! Gib mir mein Flugzeug. Hier, deinen Ball kannst du auch gleich noch nehmen. Bravo, du hast gewonnen, Trotro. Du hast alles fallen lassen. Das Spielzeug gehört mir. Wie du willst, dann hole ich mir eben mein Spielzeug. Hui, hui! Siehst du? Lilly, boxen mir deine Rollschuhe? Geht nicht, das sind nämlich meine, Trotro. Ach, Lilly, Lilly, lass mich bitte auch mal versuchen. Nein, die gehören mir. Ich borg dir auch meine ganzen Stifte für dein Bild. Nein, ich habe keine Lust mehr zu malen. Hier, das borg ich dir auch alles noch. Meine Rollschuhe sind viel besser als dein Zeug. Jetzt habe ich's, Lilly. Du kannst mit meinem Lastwagen herumfahren und dabei mit meiner Trompete hupen. Na gut. Ein Lastwagen will überholen. Wow, Spiel macht viel mehr Spaß, wenn man sich Sachen borgt. Trotros Weihnachtsbaum. Papa, bist du fertig? So, bitte, jetzt steht er gut. Mann, ein toller Weihnachtsbaum. Ja, und er wird weiter wachsen, genau wie du. Weihnachtsbaum! Weihnachtsbaum! Prima, danke, Papa. Darf ich ihn jetzt schmücken? Gern, Trotro. Ich weiß nur nicht, wo Mama den Weihnachtsbaumschmuck aufbewahrt. Und wann kommt Mama endlich wieder? Wenn sie ihre Einkäufe erledigt hat. Ich koche jetzt unser Festtagsessen.
Es dauert viel zu lange, bis Mama wiederkommt. Hey! Und schon bist du ein bisschen geschmückt, kleiner Weihnachtsbaum. Siehst du, das hält dich schon warm. Und hepp! Das sieht klasse aus! Die schönen Halsketten von Mama. Na, die sehen aber super aus, meine gelben Weihnachtskugeln. Papas Krawatten, das werden ganz tolle Girlanden. Schöne bunte Socken für den Weihnachtsmann. Eine für Mama, eine für Papa und eine für Trotro. Die Karte von Omi. Fertig. Irgendetwas fehlt aber noch. Der Stern! Ah! Quarki ist gelb wie ein Stern. Jetzt nur noch du. Und es ist perfekt. Hallo, ich bin zurück. So ein schöner Baum. Ja, wirklich. Ja, und ich habe ihn ganz allein geschmückt. Er ist wunderschön geschmückt. Bravo, Trotro. Der perfekte Weihnachtsbaum. Man braucht nichts zu verändern. Nur Teddy, denn er kann nachts nur schlafen, wenn er bei seinem Trotro ist. Trotro, der kleine Clown. Gleich gibt es Essen. Zieh schnell deinen Schlafanzug an. Mein Schlafanzug? Yum, yum, ich habe Hunger. Komm schnell Hände waschen. Ah, das Küsschen von Mama sieht wirklich unheimlich schön aus. Ich habe keine Lust, es abzuwaschen. So ein toller Lippenstift. Damit kann ich mir die Lippen bemalen, wie meine Mama. Nein, nein, Teddy. Schminke ist nicht für kleine Teddybären da. Das ist lustig. Und mit der Gesichtscreme bin ich ganz weiß. Guck mal, Teddy, hier sind ganz viele Farben. Jetzt habe ich eine Maske auf. Trotro, essen! Yippie! Komm, Teddy, heute Abend gibt's Kartoffelbrei. Wir sehen lustig aus, was, Teddy? Warte, pass mal auf. Ein schöner gestreifter Umhang. Ein grüner Hut. Haha! Und hopp, ein blauer Regenschirm. Bist du das, Trotro? Ja, ich bin's. Guten Tag, meine kleinen Freunde. Hoppla, hoppla, juppala. Ich bin der Clown Trotro mit meinem Freund Teddy. Oh, bravo. Danke, danke. Bravo, Clown Trotro, du bist sehr lustig. Ja, aber Clown Trotro hat Riesenhunger. Trotro baut ein Haus.
Heute mache ich mich besonders schön, weil Nana gleich zum Spielen zu mir kommt. Totro? Ah. Nana ist jetzt da. Hallo, Nana. Hallo, Totro. La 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 la. Willst du mein Spielzeug sehen? La la la. Hier, sieh mal, meine Trompete. Und das hier, das ist mein Ball. Und das hier ist meine Tigermaske. Ich mag viel lieber mein eigenes Spielzeug. Und hopp. Ich baue ein super-duper Schloss. Das wird Nana sicher gefallen. Soll ich dir ein tolles Schloss bauen, Nana? Ja, wenn du magst. Hopp! Wir spielen, dass das unser Schloss ist, ja? Mhm. Ah. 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 Oh. Dein Schloss ist ja zusammengekracht. Jetzt muss ich nur noch ein Dach drauf machen. Oh, meine Güte, du bist aber ungeschickt. Ich gehe. Na, wenn's so ist, dann baue ich eben ein Häuschen für mich ganz allein. Ich habe meinen Rucksack vergessen. Wo bist du, Totro? Was für ein hübsches kleines Haus. Gefällt es dir? Ja, sehr. Darf ich reinkommen? Wenn du möchtest. Willkommen in unserem Häuschen. Da hast du uns ein schönes Haus gebaut, Totro.